bitte dich, verdreh denn durch? Drehst du etwa durch? Ich finde nur die magischen Fähigkeiten deines Haares sehr interessant. Seit wann genau ist das denn schon so? Seit meiner Geburt, würde ich sagen. Mutter sagt, dass Leute es abschneiden wollten, als ich noch klein war. Sie wollten es nur für sich allein. Aber wenn man es abschneidet, wird es braun und verliert seine Kraft. Ein solches Geschenk, das muss man unbedingt beschützen. Deswegen hat Mutter mich niemals... Deswegen war ich auch nie draußen und... Du hast diesen Turm also nie verlassen. Und du willst trotzdem zurück? Nein! Ja... Ach, es ist so kompliziert.